Guruji, what would you say to someone who is feeling heartbreak? Guruji, was würdest du jemandem sagen, der Liebeskummer hat und sich verlassen fühlt? Wie kann er darüber hinwegkommen? Gibt es ein vorbestimmtes Leben, in dem man immer wieder den gleichen Zyklus von Beziehungen durchleben muss? Oder gibt es einen Weg, sich von diesen Mustern zu lösen und dem wunderbaren, liebenden Partner zu begegnen, den man verdient hat? That we deserve. It depends upon what kind of love you are in. Romantic love is based on, or in other words, romantic relationships are based on love or illusion of love. Es kommt immer darauf an, welche Art von Liebe du meinst. Romantische Liebe, oder sagen wir mal so, romantische Liebe basiert auf der Illusion von Liebe. Denn wenn es reine Liebe ist, dann gibt es keine Probleme. Aber wenn du in der Illusion von Liebe bist, verliebst du dich in jemanden, weil du denkst, dass alles an ihm oder ihr perfekt ist. Aber umso mehr Zeit vergeht, merkst du, dass das, was du gedacht hast, nicht stimmt. Und dann vergeht noch mehr Zeit und dann sagst du, oh, dieser Mensch ist ja ganz anders, als ich am Anfang gedacht habe. And by the time some more time passes, it becomes, oh, what I saw, she is not that person or he is not that person. There is no guarantee that the next person will be better than your current partner. And your current partner is not giving you the trouble. Trouble is within you. Und es gibt keine Garantie, dass der nächste Partner besser sein wird als dein jetziger Partner. Und es ist nicht dein jetziger Partner, der dir Probleme bereitet. Die Probleme liegen in dir selbst. Die Probleme sind immer in uns selbst, weil wir die Wahrheit nicht verstehen. Die Wahrheit ist, dass wir in jedem entscheidenden Moment unseres Lebens mit uns allein sind. Und obwohl das so ist, lieben wir uns selbst nie. Wir lieben jeden anderen um uns herum. Wir lieben unsere Kinder, wir lieben unseren Mann, unsere Lebenspartnerin, unser Auto, unser Haus, unsere Küche, unser Essen, aber niemals uns selbst. Ein Herz kann nicht brechen, solange ich nicht will, dass es bricht. Niemand kann mir Schmerzen bereiten, solange ich den Schmerz von ihm oder ihr nicht zulasse. But never love ourselves. Heart cannot break unless I want it to break. Nobody can give me the pain unless I want to receive the pain from her or from him. You are right. The pattern will remain the same. You were searching happiness and got the sadness. From this sadness you change your partner. Du hast recht. Das Muster wird das gleiche bleiben. Du suchst nach Glück und findest Traurigkeit. Aus dieser Traurigkeit heraus wechselst du deinen Partner wieder und wieder auf der Suche nach dem Glück und bekommst doch nur Traurigkeit. Das Muster bleibt das gleiche, weil du jemand anderen liebst, aber nicht dich selbst. Liebe ist ein Zustand des Seins. Du kannst Liebe nicht machen. In dem Moment, in dem du anfängst, dich selbst zu lieben, wird sich das in der Außenwelt widerspiegeln. In deinem Partner, in deinen Kindern, und sie werden anfangen, dich zurückzulieben. Die beste Art des Lebens zu leben ist, sich zuerst selbst zu lieben. Wenn du Vertrauen in dich selbst hast, wenn du die Wahrheit kennst, wenn dir nichts mehr etwas ausmacht, dann werden alle mit dir glücklich sein und alle werden dich lieben. When nothing matters you, then everyone will be happy with you and everyone will love you. Romantic love is of three types: devilish, human and godly. Es gibt 3 Arten der romantischen Liebe: teuflisch, menschlich und göttlich. Wenn ich nur meine Freude suche, ohne davon an meinen Partner oder meine Partnerin etwas zurückzugeben, dann ist das teuflisch.
Wenn ich Freude nehme und Freude gebe, dann ist das menschliche Liebe. Menschen sind wirklich gut im Geschäfte machen, im Geben und Nehmen und Geben und Nehmen. Und das ist das, was sie auch auf dem Schauplatz der Liebe tun. In beiden Fällen kommt zwangsläufig Traurigkeit auf, weil wir voneinander abhängig sind, weil wir auf jemanden angewiesen sind. Sadness is bound to come because you are dependent on somebody, interdependent on somebody. The third kind of love which gives us happiness and which is also, you can say, true love, is godly love. And Die dritte Art von Liebe macht uns glücklich und ist, wir können ruhig sagen, wahre Liebe. Das ist die göttliche Liebe und gibt einfach nur Freude. Du denkst immer noch, ich liebe meinen Partner und möchte ihn oder sie glücklich machen, aber ohne darüber nachzudenken, ob du etwas zurückbekommst. Die Liebe ist kein Geschäft. Es ist kein Geben und Nehmen. Es ist Geben und Geben und Geben und Geben und noch mehr Geben. Wenn beide Partner damit anfangen, ich gebe Freude, ohne mir Sorgen zu machen, ob ich etwas zurückbekomme, und sie gibt Freude, ohne darüber nachzudenken, dann ist das Leben ein Paradies, der Himmel auf Erden. Und die alten Denkmuster, die du bisher immer und immer wieder wiederholt hast, hören einfach auf. if both the partners starts doing this, I give the pleasure, she gives the pleasure, without worrying about myself, and she is doing this without worrying about herself, life is a paradise. Life is a heaven. And the patterns what you are thinking will get repeated again and again and again, will never get repeated. Because the kind of affection and love, kind of godly love you are providing to your partner, Niemand anderes kann deinem Partner auf deine Art und Weise Zuneigung und Liebe entgegenbringen, diese Form der göttlichen Liebe. Niemand sonst wird in der Lage sein, so für ihn zu sorgen. Deshalb wird dein Partner für immer bei dir bleiben wollen. Sie wird immer bei dir bleiben wollen. Und auf diese Art und Weise führen wir ein wunderschönes Liebesleben. Fang heute mit dieser Art des Lebens an und du wirst schon in kurzer Zeit eine Verbesserung deines Lebens sehen. In nur 5, 10 Tagen, vielleicht in 2 Wochen. Du wirst künftig niemals mehr ein gebrochenes Herz haben. you will never get heartbroken in future. Thank you so much. Vielen Dank.